So, hallo und willkommen bei einem weiteren Part von Pokémon Feuerrot Edition mit mir, dem Simon 12, hier auf Swiss LP Together, kennt sie ja. Letztes Mal musste ich abrupt aufhören, weil, ja, wegen kleinen Komplikationen, ist jetzt egal. Und ihr habt ja dort gerade so eine Picknickerin gesehen, mit der kämpfen wir jetzt gerade. Also los. Das Knofensa wird von ihr in den Kampf geschickt. Los, Artyom! So, oh, Level 30, hast du lange nicht gespielt. Schnäbicatcher. So. Oh, fast. Yes, daneben. Das wäre jetzt so richtig scheiße gewesen, wenn es nicht pennt. So, noch der Rest vom Schnäbi wegcatchen, dann ist er fertig mit dem Kampf, mit dem weiblichen Knofensa. Pipi, ja, alles geht eigentlich. Da Rassaf. So. Ich habe die Tonqualität wieder ein bisschen verändert. Ich probiere darum jedes Mal ein bisschen besser zu machen. Ja, schreibt doch mal in die Kommentare, ob sie so gut ist. Ich finde das immer recht gäbig. Dann sehe ich, was ich noch machen muss. Ja, so. Ja, da, Durchbruch, das ist alles klar eigentlich. Die kennen es ja vom letzten Part. Wir bashen da richtig rein. Es wird zu dunkel. Ja eben, ihr seht es ja hier. Hier haben wir aufgehört letztes Mal und dann bin ich einfach da hergerannt. Und jetzt kommt natürlich das Pokémon, obwohl ich etwas zeigen will. Sehr nett. Menki, kannst du gerade verschwinden. So, nächster Kampf. Du besitzt Pokémon, lass uns kämpfen! Mhm. Also gut, wenn du unbedingt willst. Bitch. Das Taubsi. Das ist nicht sehr stark. Drum bash ich jetzt dort. Aquavelle los! Bam. Tot. So. Knofensa. Ich würde mal sagen, das Pokémon setzen da Tauboga. Ist ein bisschen hinten drin. Also los, Tauboga, zeig mal Skill hier. Schaffst du es? Ja, mach ein bisschen schneller. So. Aeroas, genau. Zack. Keine Chance. Instant tot. Bam. Level up. Flügelschlag. Richtig geil. So, was wollte ich da vergessen? Na, Tackle kannst verschwinden. Flügelschlag ist, glaube ich, auch nicht schlecht. Ja, ist wirklich noch gut. Es kann vielleicht sein, dass ich ein bisschen verkältet töne. Das liegt daran, dass ich ein bisschen verkältet bin. Ja, im Sommer. In den Sommerferien. Das Leben ist fair. So, jetzt setze ich mal die neue Attacke ein. Boah. So, Flügelschlag. Kannst du gleich heim essen. Zack, bist weg vom Fenster, ratzfratz. So. Nochmals ratzfratz. Ja komm, jetzt kommt mal das Kadabra. Ist ja immer noch mein stärkstes Pokémon, obwohl es das niedrigste Level hat. Picknicker Ariane. So dumm. Züstrahl los! Boah, hör mal auf mit dem scheiß Ruckzuck-Hieb, hey. Nichts Besseres zu tun. So idiotischer Ruckzuck-Hieb, das ist eh keine Chance. Eine Wichserfrau. So. Ur Ariana, ur Lesbe. Piss dich. So, ist gerade weg. Was ist das? What the fuck? Ein Kleinstein. Verschwinden, bitte sehr. Ja, super, yes! So. Ah, das Item. Perle. Ich glaube, Perle kann man verkaufen. Ja, das kann man verkaufen. Ein Menki, yes! Das ist richtig gut. Nicht. Ja, also weiter. Ja. Du, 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 du. Ich bin wegen der Pokémon hierher gekommen. Wegen diesen Pokémon. Du bist so ein Opfer. Du bist so schlecht. Ja, wobei mit dem Mauzi Level 20 würde ich vielleicht auch ein bisschen bessere Pokémon suchen. Dann catch ich das Schnäbi ab. Verschwinde bitte sehr. Los, verschwind. So ist weg, hä? Hast nicht gedacht, instant bist du weg. So schlecht. Myrapla. Es ist langweilig. Kadabra. Kadabra. Es basht jetzt. Boah, es ist zu langsam. So, Konfusion ist eh sehr effektiv, bist gerade weg. Verschwinde. Besiegt. Ah ja, was ich noch wollte sagen, ich tue jetzt Parts auch nicht mehr in 180 Pick, also 180 mal. Was ist es? Aber was auch immer, einfach in höchster Qualität rendern, weil es bringt es ja nicht. Ja, der Vergleich ist. Es gibt gar keinen, es sieht genau gleich aus. Darum tue ich jetzt einfach da in, keine Ahnung, bei irgendetwas anderem rendern. Ah, da ist schon fertig. Oh fuck. Zubat. Du bist schlecht. Du stinkst. So, raus aus dem Felstunnel, bevor noch ein weiteres Viech kommt. Ja. Ich tue da ein bisschen erforschen, was da alles noch gibt. Da sind ja noch Gegner. Zerstören mal die. Ich fühle mich von vielen Wandern erschöpft. Uiuiui. Da ist der Arme da. Picknicker Nathalie. Und mit ihrem starken Taubsi. Jetzt habe ich gerade Angst. Jetzt muss ich gerade defensiv spielen da. Ja, taktisch überlegen. Was setze ich jetzt ein? Egal. Das ist nur ein schwaches scheiß Taubsi, das nicht mal entwickelt ist worden. So blöd. Ah, jetzt ist es noch schön draussen hier. Tauboga, unglaublich. Ich glaube, das erste, was man von der ersten Trainer, den man gesehen, was entwickelt hat. Ach, guck mal, eine neue Welle. Yes, verwirrt. So geil. Du. Ja, natürlich! Wenn ich verwirrt bin, dann treffe ich mich jedes Mal selber. Aber beim Gegner, nein, dort nicht. Verdammt nochmal, es scheisst mich jetzt gerade an. Biss. Schnäbi-Catcher. Zack. Ich verschwinde. Ich bin nicht fit. Fett. Hohohoho. Das war eine geile Ansprache. Richtig mit viel Inhalt und so. Chill. Lucius. Also kommt ins verschwickt schwule Kleinstein verschwinden. Aquavelle und du bist weg. Ah. Ja, also. Das gewusst, instant weg. Das war klar gewesen. Als nächstes wird Onix. Uiuiui, das ist der stark. Das Onix. Hei, hei, hei. Es ist halt nicht mit einer Aquavelle weg, nein. Sicher nicht, ich muss sicher 50 einsetzen. Ah nein, ist gleich weg. Oh, was für ein Zufall. Also. Schnell Level 31. Schutz. Ach, so eine Scheiße. Mann, nein, danke. Ja, nicht erlernen. Das ist so Schielattacke. Hahaha, tschüss, bist ein Spaß, der Alte. Ein Spaß. Du bist ein verfickter Spaß. Komm, wir schlägeln, hä? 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 Komm, wir schlägeln. Bam, bam. Ein rechter und ein linker Haken. Dasch. Also, leider nein. Hops. Und? Musst du auch schlägeln? Hey, du, möchtest du meine Pokémon sehen? Nein, danke, du Streberspast Wichser. Oh mein Gott. Pokémaniac Benno. Benno Oertig. Von YB. Huere Wichser. Mach deine Pokémon fertig. Der Gosso kann grad gaggeln. Geht die Scheisse putzen von Benno Oertig. Tschüssli. So. Flegmon. Nein. Tauboga. Schneller. Vielleicht hört er sogar das Zeug von meinem Controller da. Aeroas. Geilste Attacke für Flug-Pokémon. Ja. Nochmal Aeroas. Verdammt, hat das so viel abgenommen? Jetzt habe ich kurz nicht hergeschaut. Hure Scheiß Wichser. Ficker. Benno Oertig, du Schwuchtel, verpiss dich. Nein, meine Pokémon! Wegen dir ist der Gross zu YB gekommen, du hure Spast. Fick dich. Ah, nochmal Wanderer. Hallo! Oh, die Bergluft ist so wunderbar erfrischend. Oh ja. Nein, ist eigentlich nicht. Wieder so nichts. Das ist richtig abwechslungsreich. Kannst du bitte für dich verpissen, da Abkackklar. Du bist gerade weg, hättest du nicht gedacht. Nein, nicht wechseln. Das Georock. Jetzt wird's spannend. Aquaknarre. Und ist schon wieder weg. Unglaublich. Das hätte ich jetzt nie gedacht. Piss dich doch. Ah, die besiegt Heimke. Oh mein Gott, was ist denn das? Lavandia. Slipscope macht das Unsichtbare sichtbar. Mögen die Seelen der Pokémon im Pokémon-Turm in Frieden ruhen. Spannend. Was bist du? Bla bla. Uninteressant. Was ist hier drin? Das ist Mr. Fujis Haus. Er ist sehr fürsorglich. Er kümmert sich um ausgesetzte, verwaiste Pokémon. Großes Pokémon-Gewinnspiel. Es sind keine Teilnahmekarten mehr vorhanden. Sie wurden alle abgeschickt. Fick die doch. Geht raus aus dem nutzlosen Scheisshaus. Sterben bitte alle an Krebs, ihr Wichser. So. So. Das verfickte Pokémon Center. Jederzeit vorbei, whatever. Durch meine langjährige Pokémon-Erfahrung weiss ich, dass hier innen so scheiß Geister sind, die man nicht erkennen kann, ohne das hier erwähnte Slipscope. Und wenn ich mich recht mal erinnere, also man muss, glaub ich, gleich da reingehen und ein bisschen rumwichsen und schnäbeln. Die Musik ist einfach genau. Ich bin eine Exorzistin, die Geister hier stiften Unruhe. Spaß. Oh nein, das wollte ich eigentlich nicht. So, dankeschön. Ist das nicht der Arsch? Doch. Lieber da schauen. Mama. Da bretschen wir. Hallo. Hallo, 27, was sagst du hier? Deine Pokémon sehen ganz shit aus. Ich habe nach dem Kampf des anders aussehen. Fick die B, du hast keine Chance, Alter. Fick die Professor Eich da. Ein Herausforderung von Rivale Arsch. Tauboga. Richtig stark. Das ist so stark, ja, richtig Angst. Männlich. Der ist Schnäppichatcher vielleicht gerade sehr effektiv. Bah, hey, die hure Ruckzuck-Hieb, Mann. Ist nichts Besseres zu tun, Alter. So, zweimal. Windstoss. Schau doch, wie schlecht der Arsch ist. Er ist so schlecht. Er macht doch nicht. Alter, scheiß Ruckzuck-Hieb. So, bist weg vom Fenster. Bisaknosp, hä? Hast du das Gefühl, es ist irgendwie stark oder so nützlich oder so? Ja. Du hast gerade Hoffnung. Ja, und deine Hoffnung ist zerstört. Kadabra ist hier. Bisaknosp, hä? Müssen gehen. Kampf und Psystrahl. Bam. Und tot. Tschüss, verpiss dich. Ein Schuss bist instant weg. Und es wird jetzt immer so sein. Uff. Garados. Was setze ich da am besten ein? Wasser. Verdammt, wir haben kein Anti-Wasser-Pokémon. Shit. Bleiben wir beim Kadabra. Vielleicht schafft es ja, dann hast du Level up. Oh Mann. So. Psystrahl. Zack, zack, zack. Bam. Was ist denn das? Fuchtler. Oh mein Gott! Fick dich! Ist wirklich noch stark, der hure Pisskopf. Rassaf. Oh nein! Verdammt, das war jetzt schlecht gewesen. Ich hasse Fuchtler. Yes, ist verwirrt. Yes! Vor der Erschöpfung. Jetzt können wir da gleich mit Mega Hieb reinbashen. Bam! So, bist weg. Ja, da habe ich jetzt ein bisschen taktischer müssen vorgehen. Aber es geht aber Level 27 und Spezialangriff plus 3, das ist das Wichtigste. Oh, das Kadabra. Da kommt doch der Artyom und klatscht ihm sein Schnäbi ab. Los Artyom, du kleine Schwuchtel. Los, Schnäbi-Catcher. Gell, Kadabra, das findest du geil, hä? Oh, ja, oh, ja, mach weiter, ja. So, bist weg. Und, ah nee, jetzt habe ich gehofft. Und ein Vulcano. Ja, ich sehe es schon ein bisschen voraus, was ich am Schluss für ein Team wird haben. Bestehend aus Arkani, Simsala, Bisaflor. Man muss sicher die drei werden seine stärksten sein. Ein paar habt ihr ja schon sicher gesehen, tut er auch auswechseln, aber die weiss, dass er die wird haben. Keine Chance. Zwei davon kann der Aktion fertig machen. Level 32. Level up. Oh ja, ich schaue schnell seine Stats an. Ah, nicht schlecht, hä? Besiegt. Ich bin es mal etwas zu locker angegangen. 900 Geld. Ich möchte jetzt ein Tockgesäck, Nervensäck. Ich habe kürzlich ein Tragosso gefangen. Allerdings habe ich noch kein... Oh fuck. Ich glaube, er hat... Was hat er jetzt echt gesagt? Ja, egal. Ich glaube, von diesem Pokémon gibt es nur noch wenige, also habe ich viel zu tun. Ich muss weiter. Bis dann, bis später. Verpiss dich, du Hurennotte. Hallo. Aha, eben. Jetzt brauche ich das Slipscope, sonst kommen wir da nicht weiter. Ups. Weil ich weiss, dass am Schluss ist so ein blödes... Wie heisst es jetzt? Wie heisst die Weiterentwicklung vom Tragosso? Mann, das ist jetzt ein Fail. Das muss man einfach wissen. Gehen wir da mal... Was ist das? Route 12, Norden Lavandia. Gehen wir da durch den Scheiß durch. Ah, Angler. Oh, Angler. Oh, Angler. Boah. Tauboga. Oh mal du. Du hast noch genug Leben. Cool, mir ist etwas ins Netz gegangen. Was, die winzige Schwanz oder was? Du Hure Spast. Kein Stich hat er, jetzt müsst ihr schauen. Der Arthur. König von England. Verpiss dich. Scheiß Monarch. Kannst du gaggeln? No, ich hasse den Scheiß. Mann. Wehe. Yes. Yes. Endlich. So. Dein Goldini geht ins Arsch schieben. Was ein Wichser. Quapsel. Rassaf, mach mal da. Also Rassaf. Mach mal Durchbruch. Bam. Zack. Und nochmal das Goldini, wo er sich in den Arsch schieben kann. Hure Perversling, nur scheiß Monarch Arthur Wichser. Nochmal Durchbruch. Bam. So, jetzt ist es tot. Jetzt kannst du ohne Probleme in den Arsch schieben. Hure Wichser. Und die lange Angelrute tut sich sicher auch jeden Tag in den Arsch schieben. Mist, bloß ein kleiner Fisch. Er hat auch eher gemeint, bloß ein kleiner Schwanz, weil er nur so einen kleinen hat, durch einen Wichser. Nochmal so einen. Nur mit Ruhe, als Angler muss man geduldig sein. Na, fick dich. Sag jetzt mal nichts. Sondern ich meine, es sagt schon alles, so wie der aussieht, wie ein Spast. Wie ein Schwerer. Verschwind. Bam. So. Oh, das ist tot. Das Goldini werden wir auch bashen. Ist das das von deinem Kollegen? Ist das das von deinem, vom Arthur? Der ist darum gerade voll scheisse. Bam. So. Und Level Up. Und auch der Ruprecht ist weg. So. Und ich schaue auf die Uhr. Mal, der Part ist genug lang. Wir sehen uns im nächsten Part von Pokémon Feuerrot Edition. Wie immer mit dem Simu 12. Adieu, bis zum nächsten Mal. Tschüssli.